So, die nächste Gruppe ist Gianni, Din und Amber. Und da kommt sie schon. Spannende Gruppe. Fünf gehen heute nach Hause und die drei haben richtig Angst, trotz allen Jubels. Meine einzige Befürchtung ist, dass ich hier runtergehe und dann einfach enttäuscht von mir selbst bin. Das möchte ich nicht. Aber wir werden es schaffen. Wir werden es schaffen. Das kommt gut. Hallo. Ah, willkommen. Hallo. Na, wie geht es euch heute? Gut geschlafen? Ja, wenig, aber gut. Ihr habt einen schönen Song, finde ich, ganz schön. Ich denke, das wird sehr gut passen und ich bin sehr gespannt natürlich. Okay, der Song ist Bill Medley und Jennifer Warrens' I've Had The Time Of My Life. Oh. Ah, bin ich gespannt. So, make it The Time Of Our Lives. Yes. Alright. Toi, toi, toi. Viel Glück, Gianni, Amber und Dean bei eurer großen Performance-Prüfung auf der Piazza dell'Orologio in Cesternino. Oh, I have The Time Of My Life. Now, I had The Time Of My Life. And I Never Felt This Way Before. Now, I Have The Time Of My Life. Oh, I have the time of my life And I owe it all to you Ampere, wirklich! I've been waiting for so long Now I finally found someone to stand by me We saw the writing on the wall As we saw the magical fantasy Now there's passion in your eyes That's the way we could disguise it secretly So we take each other's hand Cause we seem to understand the urgency Just remember You're the one thing I can't get enough of So I tell you something This could be love Because I had the time of my life And I never felt this way before Yes, I swear It's the truth And I owe it all to you And I'll only walk to you Every time of my life And I never felt this way before Yes, I swear Yes, I swear This is true And I'll only walk to you Hey! I just need it, just need it more Hey! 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 treasure Mein Gianni, unser Sunny-Boy, es war stimmlich heute nicht alles perfekt. Ihr habt euch sehr viel Mühe gegeben und ich sage im Namen von uns danke für diesen schönen Auftritt. Danke. Bis gleich. Wir haben zu danken. Vielen Dank. Tschüss. Tschüss. Na also, ihr drei, geht doch.